Die Ampel ist noch auf Rot und jetzt zieht das Feld an. Es ist grün, die 3 Stunden hat auf der Grand Prix-Schleife ist eröffnet und es sind wie viele, Jörg? 1, 2, 3, 4 Autos, die jetzt wieder in die Mercedes-Arena gehen. Hoffentlich geht das mal alles gut. Nebeneinander wohlgemerkt, ja. Da gibt es einen leichten Kontakt, muss man schauen. Ein Rennen, ein solches Rennen mit naturmäßig unentschieden. Vor allen Dingen noch nicht in den ersten Kurven. Das ist ja nur der Fahrer 24 Stunden hier auf dem Nürburgring. Das ist dann auch über 24 Stunden. Und hier ist die Uhr jetzt um 2 Uhr 25 und geht in die Runde der Hamiko. Linie im Moment nach dem ersten Sektor auf das ganze Jahr wir auf der Oktan machen. Ich habe auch noch keinen Bock gefunden. Und das ist Henrizi führt. Das ist mal die erste Erkenntnis nach der ersten Runde. Marc Henrizi, obwohl der Kusens angezeigt wird, führt dieses Team an, hat also von seinem Spitzenplatz richtig etwas beobachten können. Der Rennen 2 das ist damit fast eine ganz auf die 2. Position kommt Fouchen und dann in der 3. Position haben wir, was meint das? Den Poolcenter, der da vielleicht doch ein klein wenig zu vorsichtig herangegangen wir brauchen keine Runde nachgekommen. Und nicht verkennen darf man die Damen noch nicht vergessen, darf man Nino Lunardi von war ein Fulltime-Job, es war ein Fulltime-Job, das macht Gemeinschaft mit Frankreich Aachen dann vor die Resta, vor Silvia Mercedes also, da ist
noch eine ganze Menge geboten. Theoretische Festzeit, ja, da haben wir auch am Wochenende immer mal drauf geguckt. Ich denke mal, 1, 9, 6, aber das ist ja nicht.